Du möchtest gerne wissen, was man machen kann, dass die Schrift so nach und nach reinkommt, als ob man sie geschrieben hat und nicht einfach so aufploppt. Nun, dann bist du in diesem Tutorial genau richtig, denn genau das schauen wir uns jetzt an. Das wird ein Fusion-Tutorial, aber das ist wirklich sehr einfach. Also du markierst erstmal den Clip oder das Video, wo die Schrift drüber kommen soll, und dann wechselst du in den Fusion-Bereich mit Umschalttaste 5. Dann hast du hier nochmal dein Video, das siehst du hier, und jetzt ziehen wir uns zunächst einmal aus dieser Line den Text rein. Den Text kannst du direkt mit dem Clip verbinden und dabei wird automatisch eine Merge Note erstellt, und beim Text trägst du jetzt etwas ein. Ich kopiere mir da etwas rein, den Spruch, den ich einfach im Internet gesehen habe. Ich dachte, das passt ganz gut zu dem Bild. Dann wollen wir hier noch einige Sachen abändern, wie zum Beispiel auch die Farbe. Ich nehme gern die Farben, die bereits im Bild vorhanden sind, damit das nicht irgendwie überladen aussieht im Nachhinein. So, dann können wir hier noch die Größe ändern. Und damit man das Ganze auch besser lesen kann, will ich noch eine Umrandung dem Ganzen geben. Ich lasse mir das hier mal ein bisschen größer darstellen. Und die Umrandung, die ist hier im zweiten Menü. Das müssen wir noch erlauben sozusagen. Dann suchen wir uns noch die Farbe der Umrandung aus und hier können wir noch die Dicke variieren, sodass das Ganze auch wirklich gut hervorkommt. Und jetzt können wir das Ganze animieren. Und zwar überlegst du dir zunächst einmal, ab welchem Frame das Ganze fertig sein soll. Ich sag mal 240. Ich habe hier eine Framerate von 30, das heißt bei 30 wäre eine Sekunde. So, bei 240 setzen wir das Ganze. Und bei 100 soll das erst losgehen, als die Schrift soll hervorkommen, und das können wir jetzt hier wieder animieren, indem wir den Schieber benutzen. Du siehst schon, die Schrift kommt nach und nach weg und wir setzen ihn auf 0, denn die Schrift soll so nach und nach rauskommen. Dann kannst du auch bereits in den Edit-Bereich wechseln mit Umschalttaste 4. Natürlich ist es so, dass wenn du nicht ein Tutorial vorbereitet hast, sondern das Ganze aus der Kalten machst, dann wirst du wahrscheinlich schon ein paar Mal rumprobieren müssen, dass das Ganze mit der Geschwindigkeit klappt. Aber ich habe das ja vorher schon mal gemacht, und dann können wir uns das Ganze auch mal im großen Viewer anschauen, wenn er hier fertig ist mit Rendern. Das passiert, wenn dieser blaue Balken vollständig den roten ersetzt hat sozusagen. Dann machen wir hier mal STRG F, damit wir in einen großen Player reinkommen, und dann können wir mit L das Ganze starten und schauen, wie das aussieht. Und es tut, was es tun soll. Auf Escape kommst du wieder raus. Und was wir noch machen können, damit es ein bisschen effektvoller wird, ist einen Soundeffekt runterzulegen. Einen Typewriter Soundeffekt, den ziehe ich mich hier einfach rein. Falls du auch so einen gern haben möchtest, dann musst du auf YouTube gehen und dann Typewriter Soundeffekt eingeben, und dort wirst du auf jeden Fall fündig. Es gibt verschiedene Clips und es gibt ja Mittel und Wege, das Ganze auch runterzuladen, und das ist auch legal, also da braucht man keine Angst haben. Müssen wir bloß mit dem Spielkopf schauen, wo die Schrift losgeht. Genau, dann soll ja auch der Texteffekt losgehen, und dann wo die Schrift aufhört, denn dann soll das Tippen auch aufhören, sonst sieht das ein bisschen komisch aus. Machen wir das hier noch ein bisschen ausfaden, damit das nicht so abrupt aufhört. Und jetzt können wir uns das Ganze nochmal anschauen, wie das dann wirkt. Und damit wären wir auch bereits am Ende. Mein Name ist Sofia, und falls du an weiteren Tutorials zu DaVinci Resolve Interesse hast, beziehungsweise weitere Texteffekte, dann kannst du gerne diesen Kanal abonnieren, denn dazu werden noch viele Tutorials folgen. Falls dir dieses Video gefallen hat, dann lass ihm doch gerne einen Daumen nach oben da, oder falls du Fragen oder Anregungen hast, dann nutze gerne unten die Kommentarfunktion, und ich freue mich, dich im nächsten Video wiederzusehen.